Wir brauchten eine neue Mikrowelle. Hier ist sie. Ohne Schnicki, Schnacki. Einfach nur Mikro. Oben stellt man die Wattzahl ein und unten drunter die Minuten, wie lang man das Ganze köcheln möchte. Und das Beste, sie hat keinen Drehteller mehr. So nice. Also total cool. Tolle Erfindung. Also jederzeit wieder. So, machen wir das Ganze mal an. Also wirklich echt nice. Und ich mache das jetzt mal auf, damit man das auch mal sieht. Hole ich jetzt mal unseren größten Teller, unseren Pizzateller. Und selbst der passt ohne Probleme hinein. Also, absolute Kaufempfehlung.